Zusammen, das ist Valerio, das ist der Rainer und ich bin Sabrina und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also, let's go! Das ist der einfache Tanz für The House. Wir fangen an mit I just und dann auf Love gehen wir einmal rechts nach oben, zweimal ein Herz zeigen, dann links oben, dann rechts unten und dann links unten. Das heißt, nochmal zusammen, wir haben I just love und 2 und 3 und 4, dann gehen wir nochmal I love, nochmal zweimal auf die Schulter schlagen und dann gehen wir mit dem rechten Arm von hinten nach vorne, the House of the Lord ist das, und wir laufen 4 Schritte zurück. The House of the Lord und zusammen. Dann fängt das nochmal an. I just love, ha, und unten und unten. I love the House of the Lord. Und dann kommt der Drop, da tanzen wir, gehen wir ab und immer auf das Hey, auf jedes Hey schießen wir so einen Basketball hoch, als würden wir ihn treffen, und machen unsere Arme so, unsere Hände so. Und das kann in jede Richtung sein. Das kann hier sein, das kann hier sein, das kann da unten sein, das spielt keine Rolle. Und dazwischen gehen wir einfach völlig ab. Das heißt, wir haben dun, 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 hey, dun, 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 hey, dun, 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 hey, dun, dun. Dann kommt so ein Bum, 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 Bum. Auf das machen wir rechts, links, rechts, links und ich lehne so ein bisschen zurück. D, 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 d. Und dann geht's wieder los mit der Musik. Oh, how I love your